Willkommen, Commander. Nun, da wir wieder vereint sind, wird es Zeit, Stärke zu zeigen. Wenn wir die Mittelmeerflotte der WA versenkt haben, gehört der Kontinent uns. Die meisten Schiffe liegen in Häfen. Bleibt noch der Flugzeugträger. Den könnten wir allerdings mit Ihrer Partikelkanone versenken. Okay, zurück sin mer bei Command and Conquer und bei de Terroristen. Kassad war zu feige, gegen die westliche Allianz vorzugehen. General, Sie sind ein Genie. Ja, gut. Wir müssen unsere geheime Basis zurückerobern und wieder aufbauen. War's das? Okay, wir müssen den feindlichen Flugzeugträger zerstören. Der wird wahrscheinlich, wo wird der sei? Wahrscheinlich do drüben, ha? Irgendwo. Sin das die Häfen, ha? Wo er gesagt hat. Ja, so mal. Kenne mer uns nicht einfach an den Strand legen, ha? Schau hier. Wir sind in der Karibik oder so. Aber es geht nicht. Die amerikanischen Kriegstreiber wollen Krieg spielen. Ja gut. Was haben wir? Ah, seh schon. Wir müssen aufpassen, gell? Schau das an. Ach, der Saboteur, ha? Wenn ich mich recht erinnert, kann der feindliche Fahrzeuge besitzen. Check das. Crusader-Panzer. Ja, pass auf. Jetzt muss ich erst mal sortieren. Geh mal her da. Und zwar setzen wir meine Fahrzeuge. Wobei. Die vier da. Die setzen wir auf die 1. Check das. Meine Flugabwehr auf die 2. Was? Ja, pass auf. Mich sieht niemand. Ach so, der ist unsichtbar, check das. Jetzt, wenn die Ranger weg sind, greif ich an. Auf geht's. Ich brauche keine Schüsse. Wir kennen keine Angst. Suchen den Absturz. Der hat ihn gleich. Der trifft ihn gar nicht, check das. Jawohl. Ein Panzer. Check das, so leicht geht das. Und jetzt, wenn die anderen kommen, werden sie erschossen. Da kommen schon. Weg damit. Weg das. Ich besorge alles. Okay. Ein Panzer, den setzen wir mal auf die 3. Weg das. Wir sind unterwegs. Schau mal das an. Lauter Inseln. Geil, oder? Nähern uns neuer Position. Und wir müssen die Dinger nehmen, gell? Die Partikelkanone. Sonst haben wir keine Chance. Ja, warte mal. Jetzt, wenn ich vielleicht die vier schicke. Die sind ja getarnt. Exzellenter Plan. Ich mische mich unter die Leute. Jetzt hoff ich doch, die werden nicht erschossen. Dann hab ich aber ein Problem. Sind unterwegs. Ja, was ist denn das da? Mich sieht niemand. Ah, die kommen zu mir. Gute Arbeit. Erobern Sie jetzt einige Kraftwerke. Auf geht's, Buam, haut es weg. Jawohl, check das. Und wir haben die Partikelkanone erobert. Aber dafür brauchen wir Strom, check das. Sonst funktioniert das Ding nicht. Ein Tunnelsystem. Oh. Das geht zu mir, ha? Und jetzt muss ich. Sie bereiten einen Angriff vor. Wir müssen unsere Gebäude verteidigen. Was sagt er? Oh Gott. Zeigen wir es den Kerlen. Zu Befehl, Sir. Ein Angriff. Ja, wenn die Herrschaften einen Flugzeugträger haben, dann werden sie wahrscheinlich mit Flugzeugen angreifen. Aber bin vorbereitet. Check das. Meine Flugabwehr. Un die Herrschaften gehn mal viere. Wenn ich brauche. Da sin se schon, schön. Die Säcke, die. Ja, schön. Mit Bombern. Alter. Mehr passen. Ach so, da geht noch nix. Weg das. Vielleicht der da. Jetzt werd ich mal, pass auf. Da rum hab ich eine Tomahawk gesehen. Weg das. Saboteur, ach so. Jetzt hab ich einen dritten gekriegt. Jawohl. Eine da. Wir haben zu wenig Energie. Ja, warte doch mal. So schnell bin ich nicht. Warte mal, wo ist denn da hinten? Ach so. Das war mein Schleichangriff. Jetzt werden die Herrschaften da, also die da, die bleiben hier rum. Die müssen da Wache schieben. Ich befürchte, die kommen nochmal. Das sind Raketenbots. Eine da. Na gut, zwei Stück gegen eine. Und dann tät ich sagen, schlagen wir zu. Mit dem da. Mich sieht niemand. Okay, Bua. Wobei. Einen zweiten. Brauchen Sie ein Fahrzeug? Schritt für Schritt. Pass auf. Der Pilot darf die Tomahawk nicht erreichen. Der Pilot. Pilot schleicht. So, Mann, ich schieße da nicht aufs Hirn. Tomahawk-Systeme online. Ja gut, die Tomahawks haben wir gesichert. Kleinen Sicherheit bringen. Und jetzt werd ich mal. Was tu ich jetzt? Wobei. Wobei. Das System schützt uns. Machen wir so. Und jetzt? Außer da. Zerstören Sie die Panzer, damit wir die Kaserne befreien können. Panzer, oh. Ja, warte mal. Ich hab noch zwei Dinger, gell? Zwei Saboteure. Oh Gott, halt den ganzen Verkehr auf. Schau dir diesen Idiot noch. Jetzt geht er da rein. Er geht da rein. Auf geht's. Ich hoff, der schafft es. Ohne dass er stirbt. Wir haben den Palast befreit. Seht das? Unser Infiltrator erwartet Ihre Befehle. Oh, ganz gut. Jetzt hab ich einen Kommandobot. Wie heißt der? Der Yamen Cal. Oder so. Scheißegal. Oh, schau dir das an. Ebenfalls Crusader-Panzer. Und wir müssen die Dinger erobern, gell? Diese Reaktoren. Schnell an die Waffen. Müssen vorsichtig sein. Ja, warte mal. Ich sollte vielleicht das einsammeln. Die Ressourcen. Aufpassen, Buam. Nicht, dass die kommen. Raketenleitsystem klar. Meine Tomahawk. Die setze ma auf die 5. Jawohl, Sir. Meine Panzer alle auf die 3. Und die Herrschaften? Wir haben zu wenig Energie. Ja, wart halt. So schnell bin ich nicht. Niemand kann uns aufhalten. Und? Raus da. Schnell an die Waffen. Schnell. Jetzt werd ich nämlich da hinten, oh, Flugabwehr, ganz gut. Die werd ich gleich mal besitzen. Aber da kann ich nachrüsten, seht das? Zumindest hab ich Infanterie. Aber keine Waffenfabrik. Das macht aber gar nix. Ich höre. Kommandoboot. Pass mal auf, Bursche. Ja, wart mal. Wir brauchen erst mal einen Saboteur. Drei Stück. Unser Mut ist grenzenlos. Meine Infanterie. Die fünf Herrschaften. Die besitzen die Luftabwehr. Wenn's geht, heut noch. Ich bin bereit. Der Kommandobot, ja, pass auf. Seine Spezialfähigkeit ist, Wer ist das Ziel? den Fahrer auszuschießen. Das war's. Haben wir gleich. Diese Vierlingsgeschütze halten uns Flugzeuge vom Leib. Eine da. Bevor die Flugzeuge kommen. Mut ist grenzenlos. Kampfbereit. Ja, was treibt denn der? Wohin schickt die? Okay, die Ressourcen nehmen wir mit. Wir haben zu wenig Energie. Ja, wart halt. Ich bin schon dabei, an der Eroberung der Reaktoren zu arbeiten. Dauert grad ein bissel. Ich warte. Wer ist das Ziel? Da müssen wir nämlich taktisch agieren. Drin ist er ungeschützt. Weg das. Oh. Ein Abwehrgeschütz. Aber das haben wir gleich. Er geht einmal in Deckung. Raketenleitsystem klar. Jetzt werd ich nämlich, pass auf, mit dem Tomahawk, also mit der Tomahawk, ich hab grad eine, Tomahawk-Raketenwerfer bereit. werd ich nämlich bissel reparieren. Wie gesagt, mit der Tomahawk werd ich dieses Ding wegschießen. Das da. Cruise Missile bereit. Aus sicherer Entfernung. Halt das. Jetzt werden sie wahrscheinlich gleich kommen. Also sie flüchten. Die wollen die Tomahawks. Sie flüchten. Haben die Schnauze voll. Unsere Basis wird angegriffen! Sonst noch was? Wir brauchen Ja, was tut denn der schon? Partikelkanonen, um den Ja, schießt doch meine Panzer. Flugzeugträger zu Deine Finger weg. Warte, noch einer. Und für jeden toten Amerikaner krieg ich Kohle. Geil. Wir haben zu wenig Energie. Bin schon dabei. Crusader-Panzer bereit. Ja, pass auf. Ich schleiche mich an. Der Kommandobot. Schau dir das an. Okay, Dr. Tomahawk. Feuer frei. Weg das. Und er, der muss aufpassen, gell? Nicht, dass da noch kommt. Okay, wir sind fleißig am Erobern und haben den Gegner schon einige Sachen abnehmen können. Unter anderem eine Partikelkanone. In der nächsten Folge werden wir mit dem Ding fleißig rumballern. Bis dann und Servus.